Herzlich willkommen, meine sehr verehrten Damen und Herren, zur Sendung Rabenschwarz, was ist Resilienz? Zum ersten gleichnamigen Buch von Alexander Häner. Weil wir wissen, dass wir für diese Sendung viele Zuschauer aus Deutschland haben, sprechen wir heute ausnahmsweise mal nicht Mundart. Alexander, nächsten Freitag erscheint dein erstes Buch. Wie bist du überhaupt auf die Idee gekommen, ein Buch zu schreiben? Also da ich seminarmäßig immer mehr auch in dieses Thema Resilienz hineingerutscht bin, habe ich gemerkt, es interessiert mich sehr und ich möchte mich auch mehr mit diesem Thema auseinandersetzen, habe dann einige Bücher gelesen und in der Schreib- und Kulturwoche in Hamburg letztes Jahr haben wir den Grundstein gelegt für das erste eigene Buch. Dort habe ich auch richtig Freude am Schreiben gewonnen und habe entschieden, mich noch mehr mit diesem Thema auseinanderzusetzen. Der Titel des Buches ist Rabenschwarz, das etwas andere Resilienzbuch. Warum erstens Rabenschwarz? Rabenschwarz ist die Zeit, die dieses Buch maßgeblich prägt. Das ist ein Suizidversuch vor 14 Jahren, als ich 30 Jahre alt war, in einer sehr, sehr schwierigen Lebenssituation, wo ich damals gesteckt bin. Und die Zeit war für mich wirklich rabenschwarz. Aber der Titel verbindet noch mehr. In meiner Kindheit haben mich Raben immer fasziniert. Die Farbe Schwarz fasziniert mich und deshalb habe ich diesen Titel extrem passend für mein Buch gefunden. Und der Untertitel, das etwas andere Resilienzbuch, was ist da daran anders? Ja, ich habe dann festgestellt, die meisten Bücher über Resilienz werden von Psychologinnen, Psychologen oder sonst studierten Leuten geschrieben. Ich habe niemals studiert, mich hat das Leben gelehrt und deshalb habe ich entschlossen, ein etwas anderes Resilienzbuch zu schreiben. Es besteht aus 3 Teilen. Ein Teil ist autobiografisch, also sind Geschichten von mir. Was hat mich überhaupt in die Situation geführt, dass ich diesen Suizidversuch gemacht habe. Es sind Kindheitsgeschichten, also ich habe gemerkt, das hat schon sehr früh angefangen, dass ich mir den Weg bereitet habe in dieses Chaos oder in diese Sackgasse. Und deshalb sehr viele oder einige autobiografische Geschichten über mich, meine Kindheit, was ich erlebt habe und warum ich so geworden bin, wie ich bin. Dann ein zweiter Teil natürlich Theorie aus verschiedenen Fachbüchern aufgenommen, ein bisschen in meine Worte gefasst, aufgearbeitet, was ist überhaupt Resilienz, weil viele Leute kennen das Wort nicht, alle wissen, was Stress ist, aber niemand weiß, was man dagegen tun kann. Und der dritte Teil sind Übungen, wie kann ich Resilienz trainieren, wie kann ich Übungen für mich selber, dass ich ein bisschen resilienter werde, im Idealfall. In der Vorbereitung auf diese Sendung habe ich gesehen, es schreiben ja nur Frauen Resilienzbücher. Und jetzt kommt da ein Mann. Ja, das ist richtig. Die meisten Resilienzbücher sind auch irgendwo so ein bisschen schwammig geschrieben, so fein, so sehr viel Gefühl und viele driften dann auch ab in die Esoterik. Ich habe versucht, so ein bisschen am Boden zu bleiben, bei den Fakten, was ist überhaupt psychologisch gesehen Resilienz. Und das liegt mir viel näher als irgendwie abgehobene Energietheorien. In dem Buch ziehst du dich ja förmlich aus, gibst vieles Persönliches von dir preis. Ist das ein Outcoming deines Exhibitionismus oder was ist da in dich gefahren? Ja, ich habe ja nicht viel anders als meine Geschichten. Seit 3 Jahren erlebe ich in der Männerpraxis viele Schicksale, aber das, was mir am nächsten ist, wo ich wirklich am besten reinfühlen kann, das sind meine eigenen Geschichten, meine eigene Biografie.
Und deshalb ist es für mich am einfachsten, wenn ich dort anfange. Das Buch hat auch wirklich einen therapeutischen Effekt gehabt. Ich habe mich sehr viel mit meiner Kindheit auseinandergesetzt, sehr viel mit meinen Eltern, mit meinen Geschwistern, mit meinen Ex-Partnerinnen, mit der Schulzeit. Und das hatte für mich es war sehr eine harte Erfahrung, aber es war eine sehr heilsame Erfahrung, weil ich konnte mit einigem abschließen. Und deshalb habe ich beschlossen, ich bleibe einfach bei mir, bei meinen Geschichten, weil dort kann ich reinfühlen und weiß, wie habe ich mich gefühlt, was habe ich gemacht. Bei anderen Geschichten habe ich da viel weniger Bezug dazu. War das Schreiben therapeutisch? Für mich ja, absolut. Also Schreiben ist eine wirklich gute Erfahrung, sich mit diesen Themen, wo zum Teil sehr tief gehen, auseinanderzusetzen. Ist Resilienz, also die Widerstandsfähigkeit, die psychische auch, ist die trainierbar? Ja, Gott sei Dank ist die trainierbar. Also es gibt verschiedene Theorien. Mich haben schon Psychologen gefragt, ja, ist denn Resilienz trainierbar? Ja, ich bin froh, ist sie trainierbar, und sonst könnte man auch keinen Einfluss darauf nehmen. Die Resilienz entsteht irgendwo im Gehirn, und das Gehirn ist nun mal sehr flexibel und trainierbar. Es ist einfach nicht so einfach, obwohl viele Übungen sehr einfach klingen und auch sehr einfach scheinen, sind sie zum Teil extrem schwierig, weil ich muss mich mit mir selber auseinandersetzen. Ich muss in mich gehen, muss mir Fragen beantworten, die mitunter vielleicht nicht so leicht beantwortbar sind. Es kommt vieles hoch, gewisse Dinge muss man über sehr lange Zeit immer wieder praktizieren. Also ich muss zum Beispiel mal in mich hineinhören, wie rede ich mit mir. Jeder hat ja so eine kleine innere Stimme, und die kann positiv mit mir reden und mich aufbauen, aber sie kann auch permanent negativ mit mir reden und mich förmlich zur Sau machen. Und eine Übung ist einfach mal auf diese Stimme zu hören und sich aufzuschreiben, wie rede ich mit mir. Und wenn ich feststelle, dass ich mich permanent fertig mache, so im Sinn, das kannst du eh nicht, das hast du nie gekonnt, das haben dir alle schon gesagt, dass du das nicht bist, und jetzt hör mal auf, das zu versuchen, dann ist die einfache Übung, hat diese Stimme immer wieder Kontra zu geben und sagen, warum soll ich das nicht können? Und das braucht viel Energie, viel Training. Und man muss es immer wieder machen, aber es lohnt sich, weil es gibt unglaublich viel Energie zurück. Stichwort Training. Ich würde mich selber aufgeben, wenn ich diese Frage nicht stellen würde. Und was ist mit körperlicher Aktivität und Resilienz? Extrem wichtig. Also wenn der Körper nicht irgendwo sich wohlfühlt oder nicht bewegt ist, dann wird es sehr schwierig, eine psychische Resilienz aufzubauen. Körperliche Bewegung baut Stress ab, es macht den Kopf frei, es gibt vielleicht genau den Raum, sich diese Fragen über mich zu stellen. Vielleicht gibt es auch mal überhaupt die Zeit, sich Fragen über sich selber zu stellen. Also ich denke, wenn jemand in ein resilienteres Leben treten möchte, kommt er nicht darum hin, auch seinen Körper wertzuschätzen und dort mehr Aufmerksamkeit zu geben. Du warst mit genau diesem Thema Resilienz und als Resilienztrainer im schweizerischen Gebührenfernsehen SRF in der Sendung Club. Wie waren die Reaktionen auf diese Sendung? Die waren 90% positiv, also zum Teil sehr überraschende Reaktionen. Ich hatte praktisch keine negativen. Auf Facebook 1, 2 Stimmen, wo auch gefunden haben, das war mehr so eine Sexbeichte als irgendwie ein Beitrag zum Thema Resilienz, wobei die Sendung hieß ja Sexflaute, da passt ja eigentlich eine Beichte nicht schlecht hinein. Ich bin der katholischen Kirche ausgetreten, ich brauche nicht mehr zu beichten, von daher fällt das schon mal weg. Ich hatte Leute, die ich seit 25, 30 oder 25 Jahren nicht mehr mit ihnen Kontakt hatte, wo wir geredet haben, und die haben gesagt, du hast mir aus dem Herz geredet, es hat so gut getan und Gott sei Dank spricht mal jemand diese Themen an.
Es betrifft sehr viele Männer, aber auch sehr viele Frauen, diese ganze Sexualität, und wir wischen das irgendwie unter einen Teppich und haben Angst, dass allein die Wörter in den Mund zu nehmen. Und ich glaube, da muss irgendwie wieder ein bisschen Lockerheit rein, ein bisschen das Spielerische. Und rennen nachher zur Sexbeichte. Und rennen nachher zur Sexbeichte, könnten wir vielleicht hier so einen Sexbeichtstuhl einrichten. Das wäre ja mal eine Idee. Die Institution ist einfach nicht ungefährlich, die solche Beichtstühle einrichtet. Was hast du als nächstes? Das Buch erscheint ja heute in einer Woche. Was sind die nächsten Pläne, Projekte? Wir wurden auch aufgrund der Clubsendung angefragt, gibt es denn Resilienz-Sprechstunden, gibt es Resilienz-Seminare? Das gab es bis anhin nur für Firmen. Das haben wir natürlich ganz schnell geändert. Es gibt jetzt Resilienz-Sprechstunden, wo man einfach mal mit diesen Übungen, wo auch im Buch kommen, sich Gedanken über sich selber machen kann. Was möchte ich überhaupt, was möchte ich nicht mehr in meinem Leben? Und dann versucht, irgendwo wieder sich selber mehr Raum und mehr Wertschätzung zu schenken. Das läuft per sofort, läuft das, da kann man sich anmelden. Da freue ich mich auch sehr drauf, weil es für mich auch wieder eine neue Erfahrung ist, so im 1:1 und nicht in einer Seminarsituation, wo ich versuche, auch wieder autobiografisch, wie habe ich mich gefühlt, den Leuten so ein bisschen Halt zu geben und sich für sich einzustehen, weil ich bin überzeugt, das lohnt sich. Deine Resilienz-Sprechstunde, ist das eine Gruppengeschichte oder ist das eine 1:1-Situation? 1:1. 1:1. Ja. Und das dauert 50, 60 Minuten? Genau. So, okay. Und deine persönliche nächste Herausforderung, die du angehen möchtest? Ja, ich habe in dem Buch wirklich, in dem Buch ist ein großes Thema, das ist die liebe Damenwelt, und irgendwie da bin ich jetzt in einer Situation, ich bin ja wieder auf dem freien Markt verfügbar, und da bin ich im Moment in einer Phase, wo ich mir überlege, was will ich überhaupt? Was will ich? Welche Lebensform, welche Form von Partnerschaft suche ich? Und das ist so der nächste Punkt. Ich habe viele Altlasten in meiner Jugend, die konnte ich aufarbeiten, aber diese Interaktion mit dem anderen Geschlecht, da bin ich noch schwer in der Ausbildungsphase. Und wie packst du diese Ausbildung an? Also ich werde mich so wie in das Thema Resilienz wahrscheinlich auch wieder ein bisschen reindenken. Ich habe vieles über mich gelernt, wo mache ich Fehler. Ich gehe mit viel zu hohen Erwartungen in die ganze Geschichte rein, und ich habe jetzt wirklich mich entschieden, einfach mal auch dem Schicksal ein bisschen die Chance zu geben, die richtigen Maßnahmen einzuleiten. Also ich wäre jetzt sehr offen mal zu schauen, was passiert, und nicht mehr so verkrampft, wie ich das früher gemacht habe, das Gefühl gehabt, ich brauche jetzt eine Partnerin, dann Kinder und heiraten und weiß ich nicht was, das habe ich ja alles hinter mir, und da kann ich jetzt auf neue Beziehungsformen einfach mal gespannt schauen, was passiert da. Mit vielen Kindern? Ja, vor allem Kinder, genau, ja. Ja, unbedingt. Okay, also nochmals zu deiner Buchvernissage, wo habe ich das? Die findet statt am nächsten Freitag, am 17. März 2017 im wunderschönen Luminarium in Allschwil. Das ist an der Binniger Straße 92, ein ganz großartiger Eventroom. Die Haltestelle des Busses heißt Letten, es gibt aber auch Parkplätze, Türöffnung 18 Uhr, Beginn 18:30 Uhr. Wir bitten um pünktliches Erscheinen. Die Veranstaltung ist kostenlos, es wird um eine wahre Männerfreundschaft gehen, es werden natürlich gewisse Passagen aus dem Buch rezitiert werden, und es wird auch etwas Kabarett geben, ein Schmankerl aus meinem neuen Bühnenprogramm, das Lachen der Kühe. Entschuldigung. Sie haben gehört, wo das Schreiben angefangen hat. Wir werden auch dieses Jahr vom 25. bis 30. Juni eine Schreib- und Kulturwoche in Hamburg durchführen.
Der Seminarleiter steht mir besonders nahe. Es ist Marco Caimi, selbst Buchautor und parallel im gleichen wunderschönen Hotel in Hamburg, 3 Haltestellen vom Jungfernstieg entfernt, wird mein heutiger Gesprächspartner Alexander Häner eine Resilienzwoche durchführen. Wir werden jeweils halbtägig Unterricht haben und sonst zur freien Verfügung, zur Resilienzfindung oder zur Inspiration, um zu schreiben. Und in Hamburg findet man unzählige Inspirationen. Ich danke Ihnen, meine Damen und Herren, dass Sie heute Gast bei uns waren. Es würde uns noch viel mehr freuen, wenn Sie Gäste nächsten Freitag bei der Buchvernissage wären, bei diesem sicherlich spannenden und schönen Abend. Ganz herzlichen Dank und bis bald. Ja.